Es ist Freitag, es ist Polish Beer Friday und meine heutige Brauerei, da können wir eigentlich Happy Birthday sagen, die haben gerade 10-jähriges Jubiläum. Welche Brauerei das ist, welches Bier ich hier habe, wir reden darüber in 6 Sekunden. Hey, schön, dass ihr da angeblieben seid und damit herzlich willkommen zur heutigen Bierverkostung an einem Polish Beer Friday. Der Tag der Woche, der reserviert ist für Biere, die aus meinem Lieblingsbierland Polen stammen. Und meine heutige Brauerei, die hat gerade Jubiläum gefeiert, die hat 10. Geburtstag gefeiert. An der Stelle Happy Birthday, Browa Kingpin, die Brauerei mit den Schweinen. Und hier seht ihr mal ein gutes Beispiel davon. Ja, eine der Brauereien, die schon relativ früh mit dabei waren. Und ja, so 2, 3, 4 Jahre, nachdem das Craft Beer Movement da in Polen losgegangen ist, dann auch mit fest zur Szene gehört haben. Ich habe hier das Tender, hier steht es dann hinten nochmal drauf, ein Hazy IPA. Und das Ganze hat 5,2 Volumenprozent Alkohol, 14 Grad Plato und ist gebraut mit Eldorado und Idaho 7. Also zumindest Eldorado, ein Traumhopfen, mag ich sehr, sehr gerne in IPAs, weil er einfach so extrem fruchtig ist. Und es ist Pilsnermalz reingekommen, Hafermalz reingekommen, Weizenmalz, Weizenflocken und Haferflocken. Und eine White Labs London Fog Ale Hefe ist dann dafür zuständig, dass es wahrscheinlich hier jetzt dann auch hazy zugeht. Denn das ist ja zumindest versprochen worden vom Bierstil Hazy IPA. Ich schaue gerade nochmal, dass wir hier auch den Bodensatz im Zweifelfall aufschütteln. Und ja, vielleicht noch einen kurzen Blick hier auf dieses schöne Schweineetikett. Sie haben es einfach durchgezogen und das Schwein halt immer irgendwo mit versteckt. Und da auch Gratulation an 10 Jahre, richtig gutes Artwork. Das muss man ja auch erstmal durchhalten und dann vor allen Dingen die, mit den Leuten dann auch so lange gut auskommen, dass die einem das Design weitermachen. Ja, eine richtig schöne, getrübte, blassgoldene Farbe. Nicht ganz vollständig getrübt, aber ein kleiner weißer Schaum nur, der sich hier zwar naja, ganz leidlich ans Glas hängt. Dafür das Aroma. Oh, viel Zitrusfrucht. Geht so eine Orange, Mandarine, Richtung Ananas ist auf jeden Fall mit am Start, Pfirsich. Und so ein bisschen, hey, da ist Birne wieder mit dabei. Oh, also super fruchtig auf jeden Fall, toller Fruchtsalat in der Nase. In diesem Sinne, sehr zum Wohl, cheers. Schön leicht im Mund. Zitrus, Orange, Mandarine. Birne, Pfirsich, Ananas, jetzt auch im Trunk mit dabei. Hat eine schöne, milde, bittere. Nicht zu intensiv. Sanftes Mundgefühl. Nicht ganz so vollmundig auch. Also das ist eher so auf der leichteren Seite zu Hause. 5,2 Volumenprozent. Ja, da geht natürlich nach oben auch noch ein bisschen was. Ganz leicht weich. Schön juicy. Und insgesamt super balanciert. Schöner mittlerer Körper, Tendenz nach unten tatsächlich. Eine feinere Kohlensäure, nicht zu cremig, eher auf der glatten Seite zu Hause von der Textur. Und hinten im Nachtrunk fruchtig, so ein bisschen saftig, juicy, milde, bittere und einfach schön weich. Aber eben auf einem relativ leichten Niveau. Und das, würde ich sagen, kennzeichnet der Name Tender, das Hazy IPA mit Eldorado und Idaho 7 von Browa Kingpin von ProbierTV. Gibt es dafür 3,5 Punkte für das Tender Hazy IPA aus der Schweinebrauerei Browa Kingpin. Und an der Stelle nochmal herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. 10 Jahre, richtig geile Biere. Und ja, da gibt es dann einiges zu feiern. Von meiner Seite aus soll es das heute gewesen sein. Ich freue mich, wenn ihr morgen wieder mit dabei seid. Der beste Weg ist mit einem Abo hier unter dem Video. Und dann sehen wir uns wieder. Ich freue mich drauf. Bis dahin. Tschüss, Papa. Servus, Prost und Ahoi. Cheers.